Die Wege von Praforte. Im Herzen des Valcosa-Tals waren die Wege von Praforte und den umliegenden Dörfern die Lebensadern der Gemeinde. In einem von einigen als geografisches Labyrinth definierten Gebiet waren diese Straßen für das tägliche Leben unerlässlich. Die Klapadories, gepflasterte Straßen, und die Trois, Wege, verbanden die kleinen Dörfer untereinander und diese mit den Ortschaften des Tals, was sonst nicht möglich gewesen wäre. Eine der wichtigsten Routen ist dem Käsehersteller Edoardo Bortolussi gewidmet, der liebevoll als Doardo bekannt ist. Die Clapadoria war eine der wichtigsten Straßen, die vielen Dörfer von Castelnuovo dei Friuli mit dem Monte Ciauleg verband. Diese Straßen waren von grundlegender Bedeutung für die Transhumanz, dem jährlichen Auf- und Abtrieb des Viehs auf die Bergweiden, aber auch für andere Austausche, die zur Aufrechterhaltung und der wirtschaftlichen und sozialen Aktivitäten. Der frühere Alltag erforderte eine ständige Benutzung dieser Wege. Die Bewohner trugen bei jedem Wetter mit ihren Händen Holz, Milch, Wasser und andere wichtige Güter diese Wege entlang. Die Rivendicoles reisten lange Strecken, oft bis zur Bassa, ins untere Tal, um Produkte wie Früchte, Nüsse und Kastanien zu tauschen. Die Männer zogen mit der wärmeren Jahreszeit auf Baustellen in Mailand und in der Schweiz. Während des Zweiten Weltkriegs spielten die Pfade eine strategische und manchmal gefährliche Rolle. Aber sie waren auch Orte der Begegnung und des Zusammenlebens. Während der Wanderungen tauschten die Bewohner Nachrichten aus, halfen einander und stärkten die Gemeinschaftsbande. Heute bedeutet die Wanderung auf diesen alten Wegen, in die Geschichte von Praforte und seiner Bevölkerung einzutauchen. Auf diesen Wegen können Sie Ihre Verbindung zur Natur festigen, Informationen und Wissen mit anderen Wanderern teilen und den historischen und kulturellen Reichtum von Praforte wiederentdecken.